Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Liebes Flamm, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Liebes Flamm, großen Hans, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunden der rechten Seite, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unseren Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Wieder für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Maria. Bitte führ uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganzen Menschen. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzen Ries. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. mutter als durch die liebesflamme deine sommer matching mutter rettung durch die liebes flamme deines unbefleckten èstens muttern zu uns euch die liebes� pizza deines umbleckten ärztens mutter rettungs durch die liebe slimmer deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herzmarin bitte für uns die wir unsere zuflucht zu dir nehmen mutter gott überflut die ganze menschen in dem gnaden wirken deine liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes armen durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette und durch die liebesflamme deines un deines unbefleckten Herzens. Mutter, röte uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte führ uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Muttergotte, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnaden für deine Liebesflamme. Amen. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebes Flamme de Tanei, gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns dem Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme, die gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme, die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme die Liebesflamme in uns immerwehren brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. In den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander verschauen und sich verschmelzen. Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen pflegen. Aus dem Tagebuch von Elisabeth Kindlmann Die Liebesflamme 4. Mai 1962 Aus dem Tagebuch von Elisabeth Kindlmann Amen. Gelobt sei Jesus Christus. Amen. In Ewigkeit. Amen. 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 Vielen Dank.